Es war nicht eitel Lust meines Herzens, dass ich alles verließ, was mir Teures im Vaterland blühte und lächelte. Ja, meine Heimat, ich kann das nicht sagen, wo ist meine Heimat, weil die Bedeutung, die Begriffe Heimat sind sinnlos. Ich kann nicht sagen, was bedeutet Heimat oder wo ist meine Heimat. Liebe Mutter, ich werde kommen. Es gibt hier Niedenbrot genug für alle Menschen, Kinder und Rosen und Myrten und Schönheit und Lust und Zuckererbsen nicht minder. Ja, Zuckererbsen für jedermann, sobald die Schoten platzen. Den Himmel überlassen wir den Engel und den Spatzen. Ich bin in diesem langweiligen Nest ein Stündchen herumgeschlendert. Sah wieder preußisches Militär, hat sich nicht sehr verändert. Noch immer das hölzern pedantische Volk, noch immer ein rechter Winkel in jeder Bewegung und im Gesicht der eingefrorene Dünkel. Sie stellten noch immer so steif herum, so kerzengerade geschniegelt, als hätten sie verschluckt den Stock, mit dem man sie einst geprügelt. Du hässlicher Vogel, hörst du einst mir in die Hände fallen? So rupf ich dir die Federn aus und hacke dir ab die Kreien. Ich denk mir einfach so, es ist doch klar, dass man frei sein möchte. Ich lass mir doch nichts vorschreiben, wie ich zu leben hab. Und dann bin ich fassungslos, wenn jemand für Regeln ist und für Verbote ist. Doe. Ich denke nicht. Ich denke nicht.